Wo ist ein Stecker, ein Schuss? Ach, wir sind fast tot. Ich hab's. So, jetzt machen wir das Tor auf. Jetzt sind da die Todesfische. So, jetzt nimmer. Da ist noch einer. Da ist er. So, da ist Lava. Dazu kommen wir aber später. Da ist wieder so ein Herr. So, und jetzt gehen wir. Jetzt gehen wir. Obi. Wir müssen einen Schalter betätigen. So, die freie Bahn. Ich hab's. So. Da ist das Seil. Ich hab's. Aber bevor wir da umgehen, gehen wir da auf. Weil wir da noch was holen können. Und zwar müssen wir da rundum. Glaub ich. Genau. Hinter Mikey! So, da haben wir eine neue Erinnerung. Und zwar Wüstes Land, Tempel des Lebens. Und da können wir jetzt schon was holen. Da müssen mer da oben. Ich hab's. Jetzt müssen mer da oben. Ich hab's. So, jetzt speichern mer da. Jetzt müssen mer mal da oben. Dann müssen mer da oben. Da weiterhangeln. Jetzt, genau, da is e Plattform. Sin mer do richtig? Müssen mer wieder hinter? Bin mer gar net sicher. So, mit der Steuerung hapert's noch e bissel. Aber das kriegen mer schon in den Griff. Jetzt müssen mer da oben. Ich hab's. Is weg. Und da rundum. Was? So, da gibt's die erste Voodoo-Waffen. Und zwar das Feuerspeer. Das wird mir sicher von Nutzen sein. Das können mer in die linke Hand. So. Da sind die Opfergaben. 100 Cadou, den Loa geopfert, verleihen dem Geist eines Mannes große Stärke. Da kriegen mer dann einen zusätzlichen Tank für Lebensenergie bei 100 Stück. Das Feuerspeer dient als Teleporter. Also meistens. So, weg von die Verrückten. Un jetzt könne mer irgendwo noch e Seele holen. Ich hab's. Die beste Taktik is immer ausweiche. So schafft ma die meisten Gegner. Oh. Wo kommen denn die alle her? So, weg da. So, jetzt könne mer. Das müsst das Seil da oben gewesen sein. Nemme mer mit. So, jetzt könne mer da um. Und dann kriegen mer unsere zweite Seele. Eure Seelen gehören mir. Ich hab's. Wo könne mer da hin? Ich hab's. Ach so, da könne mer noch nicht weiter. Jetzt gehn mer aber. Jetzt werden das immer mehr. Und zwar müssen mer da hinten wieder. So, jetzt sin mer da.